So erkennst du den Stinkstorchschnabel. Die Blätter sind tief eingeschnitten, handförmig, fiederig und behaart. Die 1 bis 1,5 cm großen Blüten haben 5 Blütenblätter und sind rosa bis violett. Auch ein super Erkennungsmerkmal ist der rötliche Stängel, der behaart und sehr verzweigt ist. Ganz besonders am Stinkstorchschnabel sind die schnabelförmigen Kapseln, die bei Reife die Samen meterweit wegschleudern. Wie der Name schon sagt, stinkt diese Pflanze und hat einen unangenehmen Geruch, besonders wenn man die Pflanze verletzt. Der Stinkstorchschnabel wächst bevorzugt in schattigen, feuchten Bereichen wie Wäldern und Hecken.